war mal in einem Coworking-Raum und da gab es tatsächlich eine Ecke mit Lagerfeuer für ganz kreative, also natürlich ein künstliches, ne? Ja, Aber wir haben das tatsächlich cool. dafür genutzt, um das Storytelling so ein bisschen lebhafter zu machen und mit dieser Assoziation Lagerfeuergeschichten erzählen verbinden. Ja, genau das war das, ne? Dieses Wohlfühlbefinden irgendwie aufzuwecken. Und das ist eigentlich recht easy zu überlegen, okay, in welcher Situation fühlt man sich denn so richtig gemütlich, richtig vertraulich? Das heißt jetzt Lagerfeuer oder man geht wirklich komplett in den Offside, ne? Am See rausgehen. Da gibt es so viele Möglichkeiten, die du dann wirklich damit verbinden kannst, ja, während du etwas erzählst.